Die beiden Luxusgüterkonzerne Hermes und LVMH sind in den letzten Wochen und Monaten doch wirklich sehr, sehr stark im Kurs gefallen und deswegen fragen sich natürlich viele, ob es jetzt hier ein Einstieg ja, gut wäre für langfristig orientierte Investoren oder ob vielleicht Hermes besser ist wie LVMH oder eben andersrum. Und ich möchte mir heute anschauen, welche Aktie denn vielleicht interessanter ist für den langfristig orientierten Investor oder ob beide Aktien ja auch gute Einstiegschancen bieten können. Ja, herzlich willkommen auf dem Börsenparkett. Wir starten jetzt hier direkt mit Hermes. Ja, Hermes, natürlich ein weltweit renommierter französischer Hersteller von Luxusgütern und wirklich bekannt für seine absolut hochwertigen Produkte, die man im Portfolio hat. Wurde schon 1837 gegründet und zwar ursprünglich als Sattlerei- und Lederwarenhersteller. Und man hat echt eine breite Palette von Produkten, also Lederwaren, Seidenschals, Mode, Parfüm, Uhren, aber auch Möbel bzw. so Schmuckaccessoires. Also man ist ja auch relativ breit diversifiziert und wir schauen jetzt als allererstes immer auf die Investor Presentation, um mal ein bisschen so Gefühl zu kriegen, wo die Unterschiede im Unternehmen liegen. Wir starten jetzt hier mit dem Revenue by Geographical Area, also wo macht man denn seine Umsätze? Und generell sieht man jetzt hier, beide sind jetzt auf der Hermes Presentation, sehen wir, dass hier schon ein sehr, sehr großes Wachstum bei Hermes noch stattfindet, und zwar hier um 15%. Und wir sehen auch, dass ein gutes Wachstum immer noch in Europa, excluding France, ist. Also grundsätzlich wachsen wir hier überall Double Digits. Das ist natürlich schon mal eine echte Ansage. Da werden wir auch gleich noch sehen, dass das ein deutlicher Unterschied zu LVMH ist. Hier gleich mal den Umsatz nach der Geografie. Also wo macht man denn geografisch seine Umsätze? Und hier wird es eigentlich direkt spannend, weil man macht 50% knapp seiner Umsätze ohne Japan in Asian Pacific. Also gleich mal vorweg, die Abhängigkeit von China bzw. Asia Pacific ist bei Hermes extrem hoch. Also wir haben eine 50% Abhängigkeit hier nur vom chinesischen Markt, mehr oder weniger. Klar sind noch die ganzen anderen asiatischen Staaten mit drinnen, aber Japan ist natürlich noch dieser Hauptmarkt, der hier mit ausgerechnet wird. Also hier ist ein großer Anteil davon ist definitiv China und eben diese ganzen Anrainerstaaten. Ja, und sonst haben wir hier 50% einfach verteilt auf den Rest und sehen, dass wir eigentlich nur 13% in Europa machen und nur 18% in Amerika, ja, beziehungsweise noch 9% in Frankreich. Also wirklich eine extreme Abhängigkeit auf jeden Fall von den asiatischen Märkten. Generell sehen wir ja auch nochmal Revenue by Sector und auch hier starkes Wachstum bis auf Perfume and Beauty und Silk and Textiles, also hier irgendwelche Textilien, dann Parfüm und Uhren, die sind nicht gewachsen, beziehungsweise sind nur ganz leicht, also hier Parfüm um 5%, aber vor allem eben bei den Leather Goods und diesen Sattlereizeug und Accessoires sowie andere Hermes-Sektoren, da ist das Wachstum immer noch gut, also das sieht echt gut aus. Auch hier nochmal Revenue by Sector. Da sehen wir, das Hauptgeschäft von Hermes liegt auf Leather Goods and Saddlery und danach kommt Ready-to-Wear Accessories, also es wird halt irgendwelche Mode und Klamotten eben sein, beziehungsweise Accessoires und danach kommen eher so kleinere Segmente wie Textilien, dann wird hier noch irgendwas zusammengefasst unter Others, dann Parfüm und Beauty, Uhren und andere Produkte. Also grundsätzlich waren die Ergebnisse von Hermes wirklich stark im Vergleich auch zu ähm, LVMH deutlich besser, aber das Unternehmen hat eben auch eine andere Bewertung und generell auch eine ganz andere Margin bzw. Cost of Sales, also dieses ganz andere Struktur im Vergleich zu ähm, LVMH. Wir sehen auch hier, dass der Sales CAGR extrem stark ist, über 10 Jahre plus 14,7%, beziehungsweise der Net Income CAGR 19,1%. Also das Unternehmen ist wirklich extrem stark am Wachsen und grundsätzlich wirklich auch ein spannendes Unternehmen. Wer sich da die Zahlen noch ganz genau anschauen will, kann das gerne tun. Aber wir schauen jetzt direkt weiter zu LVMH. Denn LVMH ist der weltweit größte Luxusgüterkonzern mit einer noch breiteren Palette von Marken und wurde 1987 gegründet durch eben diese Fusion von Louis Vuitton und Moet Hennessy. Und man hat über 70 renommierte Marken, na klar, darunter Louis Vuitton, Dior, Fendi, Givenchy, Moet und Chandon und Hennessy und viele weitere. Also man hat auch selber hier 5 Hauptgeschäftsbereiche und die schauen wir uns jetzt auch gleich an.
Gucken jetzt hier auf die Financial Results, die rausgekommen sind und sehen auch hier die Revenue by Geographic, also nach Geografie und sehen, dass man hier 30% in Asia macht, also 30% in Asien ohne Japan. Also haben wir schon mal 20% weniger Anteil des Umsatzes in Asien, beziehungsweise Asia Pacific, 9% in Japan, 8% in Frankreich, 16% in Europa. Das ist relativ ähnlich tatsächlich. Der größte Markt, also der zweitgrößte Markt ist aber United States. Da ist man dort doch nochmal deutlich größer im Umsatzanteil im Vergleich zu Hermes. Also könnte man jetzt hier einen Vorteil, würde ich jetzt mal behaupten, im Moment herausstellen, dass man halt 20% weniger Exposure auf den Asia-Pacific-Markt hat. Das kann sich aber natürlich auch ändern, weil Asia-Pacific ein sehr, sehr guter Wachstumsmarkt auch immer war. Im Moment ist es ja eigentlich nicht mehr so, obwohl die Zahlen von RMS das jetzt nicht irgendwie ja, deutlich gemacht haben. Aber grundsätzlich könnte man jetzt hier einerseits ableiten, dass man eben weniger abhängig ist von nur einem einzigen geografischen Bestandteil der Erde, also von Asien. Da ist Hermes definitiv deutlich abhängiger, das wäre jetzt hier ein Vorteil. Kann man aber auch als Nachteil sehen, weil Hermes natürlich hier das Wachstum, sollte da mehr kommen aus Asien, deutlich besser mit aufnehmen kann, weil das Unternehmen da einfach viel besser aufgestellt ist. Ja, auch bei den Quartalszahlen hier von LVMH hat man auch gesehen, dass hier dieses Wachstum rückläufig war um 1%. Also wir hatten überall rückläufige Zahlen. Hier im Vergleich zumindest von H1 2024 zum Halbjahr 2023 und sehen, dass wir hier einen 12% Umsatzrückgang bei Wines and Spirits hat, also vor allem Wein und Spiritosen läuft ganz schlecht in letzter Zeit. Auch einen leichten Rückgang tatsächlich bei Fashion and Leather Goods. Das ist das, wo Hermes wirklich stark war. Parfüm um 3% zugelegt, ja, Juwelen und also Schmuck und Uhren minus 5% und der Retailing-Sektor mit Sephora und so weiter plus 3%. Auf jeden Fall letztendlich haben wir einen Reported Growth von minus 1% bei LVMH herausbekommen, zumindest wenn man jetzt hier das Halbjahresergebnis anschaut. Wenn wir uns aber im Vergleich ja, Q1 zu Q2 anschauen, sehen wir hier noch ein totales Wachstum von 1%. Und da ist dann doch nicht ganz so schlimm, weil Wein und Spirituosen nur 5% gefallen sind und Watches and Jewelry minus 4%. Aber Fashion and Leather Goods, also der wichtigste Bereich, ist immerhin noch 1% gewachsen. Und sonst haben wir auch noch plus 4 und plus 5%. Und damit kommen wir insgesamt eben auf diese plus 1% Wachstum, die man hier noch hatte, ist natürlich deutlich schlechter und schwächer im Vergleich zu RMS. Die haben ja gerade zweistellige Wachstumsraten noch gehabt, was wir gesehen haben. Und generell ist aber auch hier die Operating Margin deutlich niedriger bei dem Unternehmen und die ist auch im Vergleich zum Vorjahr hier um 2% gefallen. Also es ist ein Unternehmen, was nicht so stark profitabel ist wie Hermes, aber dafür natürlich auch ein viel diversifizierteres Portfolio hat und haben wir ja auch gerade gesehen, geografisch deutlich besser diversifiziert ist, wie es jetzt bei der Hermes der Fall wäre. Ja, wir gucken jetzt hier direkt mal auf die ganz genauen Zahlen, beziehungsweise erstmal auf den Performance-Vergleich. Also ich habe einmal hier Hermes und einmal LVMH, LVMH in Orange. Und hier in den letzten 5 Jahren sehen wir, dass ja so eigentlich bis 2022 Hermes und LVMH relativ gleich auf waren. Also da sind jetzt die Dividenden schon mit eingerechnet. Aber ab 2022 konnte sich Hermes hier deutlich dynamisch herausentwickeln und hat hier 220% knapp returned, während LVMH nur 86% gemacht hat. Also wir können definitiv festhalten, so im Schnitt der letzten 3 Jahre hat sich auf jeden Fall Hermes deutlich besser entwickelt. Die haben natürlich von diesem großen Wachstum auf jeden Fall profitieren können. Auch auf 10 Jahressicht sehen wir hier ja, knapp sogar fast das Doppelte an 10-Year Total Return hat Hermes hier abgeliefert. Dividenden-Yield sehen wir, hat LVMH 2,02% im Moment, Hermes nur 0,74%, aber beide steigern die Dividende wirklich sehr, sehr stark. Und wir haben hier ein Dividendenwachstum, einen dreijährigen CAGR bei LVMH von 11% und bei Hermes von 43%. Hier ist die PE-Ratio und da sehen wir auch schon, ja,
Also LVMH kostet ungefähr die Hälfte, wenn wir jetzt hier nach dem Price-to-Earnings-Ratio gehen, und zwar mit einem KGV von 23. Hermes hat ein KGV von 48. Das ist ja wirklich Wahnsinn, also doppelt so hohes KGV, wirklich eine sehr, sehr hohe Bewertung. Das gleiche sehen wir bei der Price-to-Cashflow-Ratio, also LVMH mit 17 und Hermes hier mit 47,5, also auch extrem teuer. Das Umsatzwachstum soll in den nächsten Jahren bei LVMH bei so 5 bis 6% liegen und bei Hermes eben aber auch über doppelt so hoch sein mit 13,3%. Das gleiche sehen wir beim EBITDA Growth. Da soll der Unterschied sogar noch deutlicher werden. Also LVMH soll hier nur 4% wachsen, während Hermes da 14% zulegen soll. Und auch im Schnitt der letzten 3 Jahre, also Earnings per Share CAGR, hat LVMH hier nur 14% zugelegt und Hermes konnte 26% zulegen. Also wir sehen schon, es ist auf jeden Fall gerechtfertigt, dass Hermes hier eine deutlich höhere Bewertung aufruft, weil man natürlich auch viel besser wächst hier mal an der Stelle, kann man auf jeden Fall festhalten. Und jetzt schauen wir uns aber noch die Profitabilität an. Wir sehen, dass LVMH eine EBITDA-Marge hat von 25,5, während Hermes eine von 41,8% hat. Also die ist auch deutlich besser bei Hermes. Das gleiche gilt für die Net Income Margin, die ist fast doppelt so hoch bei Hermes im Vergleich zu LVMH. Auch das Return on Total Capital kann bei Hermes besser deployed werden. Also grundsätzlich sieht es von der Margen, also vom Businessmodell her, so aus, als würde Hermes deutlich höhere Preise an den Mann bringen können und ist hier auf jeden Fall nochmal ein Stück besser im Vertrieb seiner ganzen Luxusgüter, beziehungsweise eben, ja, ist einfach hochpreisiger und nochmal exklusiver, wie es eben LVMH ist. Und man hat hier einfach ja, deutlich mehr Wachstum, eine deutlich höhere Profitabilität im Unternehmen drinnen und ruft dem deswegen auch ein gutes Stück weit auf jeden Fall gerechtfertigt eine höhere Bewertung auf. Also das kann man schon auf jeden Fall nachvollziehen. Ob das natürlich also das doppelte KGV hier rechtfertigt, das ist schon sehr, sehr krass. Also ich habe das Gefühl, wenn die Aktie hier einmal richtig schlechte Zahlen bringt, dann kann es schon sein, dass die Aktie mal wirklich richtig extrem Dampf ablässt. Also das ist da, wenn man einmal ins Slump reinhaut und wo das Wachstum dann deutlich zurückgeht, dann wäre natürlich diese Bewertung überhaupt nicht mehr gerechtfertigt. Oder wenn eben hier mal die Profitabilität deutlich runtergeht, dann müsste auch die Bewertung abgebaut werden. Ja, bei dem Verschuldungsgrad sehen wir, dass auch LVMH deutlich mehr Schuldenlast hat als Hermes im Vergleich. Hermes könnte hier die ganzen Schulden sofort tilgen mit ihren 10 Milliarden Cash, die man auf dem Konto hat. Also schon mal sehr, sehr interessant. Also haben wir schon mal die Hauptunterschiede hier rausgestellt. Wir gucken jetzt noch auf den Chart, erst mal sehr ultra langfristig auf den Chart von LVMH. Ich blende hier erstmal alle Zeichnungen von mir aus. Und wir sehen, dass das Unternehmen sich sehr schön entwickelt hat. Auch mal eine lange Seitwärtsphase hier von 2010 bis 2016, wo es nur langsam aufwärts ging. Jetzt geht es wieder nach oben. Ab 2016 bis 2023. Und jetzt korrigieren wir aber hier schon wirklich lange. Ähm, also es ist schon hier eine sehr lange Seitwärtsphase, eigentlich seit schon 2021. Kein wirkliches Wachstum mehr hier drinnen. Grundsätzlich ist das Unternehmen aber im Aufwärtstrend, auch wenn wir jetzt hier auf Wochenbasis bzw. Monatsbasis diesen Trend hier nochmal bestätigt haben, also einen Abwärtstrend hier bestätigt haben auf Wochenbasis, ist es grundsätzlich kein Problem, weil wir auf Monatsbasis hier immer noch aufwärts sind. Also der würde erst unter 536 Euro brechen. Also das ist noch alles in Ordnung. Und wenn ich jetzt hier mal meine Zeichnungen einblende und habe jetzt hier dieses monatsbasierte FIB eben angelegt, sehen wir, dass die wichtigste Zone eigentlich hier oben war, also um die 680. Da sind wir auch im ersten Impuls ja gedreht und dann nochmal Richtung All-Time-High gelaufen. Seitdem aber wirklich diese langsame Korrektur und jetzt eben doch dieser panikartige Abverkauf, der jetzt eben nochmal in diese wirklich wichtige Zone reinführt, wo auch das Volumen hier links, sieht man das schön, sehr, sehr stark ist und die rote Linie ist die Spitze des Volumens und genau da befinden wir uns jetzt. Also wir haben jetzt hier diese wirklich wichtige Zone in grün, dazu dieses Fibonacci Retracement, haben hier diese extreme Volumenakkumulation. Also das Unternehmen oder die Aktie muss sich definitiv jetzt hier stabilisieren. Also das ist ja eigentlich die letzte Chance, sonst würde es hier, also die nächste Unterstützung wäre sonst nur noch hier unten irgendwo.
Und dann wäre die Aktie aber für mich auch schon ziemlich uninteressant, weil dann ist man eben kurz vor diesem Monatstrendbruch und das würde auch die Trenddynamik doch deutlich beschädigen. Also das Unternehmen sollte sich auf jeden Fall oder die Aktie sollte sich auf jeden Fall auf diesem Niveau jetzt stabilisieren. Dafür stehen aber jetzt die Chancen auch sehr, sehr gut. Also das ist eine wirklich gute Zone hier, die ich in grün eingezeichnet habe, eben rum um dieses 78,6er Fibonacci Retracement. Also da denke ich, sollte sich die Aktie auf jeden Fall stabilisieren. Wenn wir uns die kurzfristige Reaktion hier noch anschauen auf die letzten Quartalszahlen, sehen wir haben eine kleine Lücke hier aufgerissen, die ist auch noch offen und da wird auch keine Anstalten gemacht, die irgendwie zu schließen. Die muss natürlich schnellstmöglich geschlossen werden. Also am besten wäre, wenn wir uns jetzt hier einen Boden bauen und dann schnell diese Lücke nach oben schließen. Im Moment fehlt da aber auf jeden Fall noch eine richtige Bodenbildung und aktuell würde ich da tatsächlich eigentlich erst hier so oben bei 730 einsteigen. Also da muss auf jeden Fall noch eine Bodenbildung her. Wir schauen uns jetzt gleich noch Hermes im Vergleich an. Also wir haben jetzt hier schon gesehen, dass LVMH grundsätzlich eine gute Entwicklung lange hingelegt hat, aber jetzt dann schon deutlich schwächelt. Bei Hermes haben wir ein langfristiges Bild, auch hier blende ich mal kurz meine Zeichnungen aus, was etwas anders aussieht. Also wir sehen hier haben wir eine deutlich dynamischere Entwicklung, lange, die aber auch teilweise etwas langsamer war. Klar, wir haben jetzt hier auch mal immer so ein paar Seitwärtsphasen mit drinnen bei MS, aber vor allem jetzt so seit 2022 haben wir uns doch deutlich besser entwickelt als Hermes, als LVMH. Aber grundsätzlich schöner Trend, also schöne Aufwärtsstruktur, die natürlich etwas problematischer ist wie bei LVMH, weil man jetzt hier schon ein neues All-Time-High gemacht hat, aber auch hier haben wir noch sehr, sehr viel Platz, also bis hier der Monatstrend brechen würde. Also grundsätzlich alles in Ordnung. Ich blende jetzt hier mal meine Zeichnungen ein. Also wir sehen, wir sind jetzt hier auf All-Time-High-Niveau angekommen, also das letzte All-Time-High von 2023 und es sind auch hier doch sehr, sehr stark im Kurs nach unten gefallen. Und zwar um 20%, also das Unternehmen 20% unter All-Time-High. Sind auch auf einer wichtigen Zone jetzt, rund ums 61,8er, aber der Abverkauf ist doch noch sehr, sehr stark hier. Da muss auch erst eine Stabilisierung erfolgen. Die Zone wäre jetzt da, die Zone ist jetzt hier wichtig. Fällt die Zone, ja, dann schaut es auch hier eher schlecht aus. Also die richtig schöne nächste Zone wäre dann eigentlich erst hier unten, so bei 1660 Euro. Und eine kleinere Zone wäre hier oben so bei 1800 noch. Also wenn das Unternehmen aber so weit fällt, das wäre jetzt nicht ganz so schön und würde aber auch tatsächlich ähnlich wie bei LVMH den Trend mittelfristig auf jeden Fall schwächen. Aber grundsätzlich korrigiert das Unternehmen einfach nicht besonders häufig. Also das ist schon eine Einstiegschance auf jeden Fall bei Hermes. Und wir können ja auch sehen, diese minus 20% jetzt, die wir hier gemacht haben, im Vergleich zu der Corona-Korrektur, da hatten wir jetzt, der Inflationskorrektur, da hatten wir 42%. Also 42%, das war dann schon wirklich eine richtig historische, richtig verrückt gute Chance, hier einzusteigen. Hier hatten wir mal eine Korrektur, die auch 20% war. Also das ist schon im Schnitt, diese 20% Korrekturen können schon wirklich eine gute Einstiegschance bei RMS darstellen. Die waren schon immer wieder so im Rahmen, danach ging es meistens auch wieder aufwärts. Also, es fehlt bei beiden Aktien hier noch eine Bodenbildung. Hermes ist das deutlich profitablere Unternehmen mit dem deutlich höheren Wachstum, ruft aber eben auch ja, ein höheres Wachstum auf. Also für mich ist jetzt das Ergebnis hier dieses Vergleichs, dass beide Aktien gut sind, dass man aber bei LVMH weniger Wachstum hat, dafür deutlich bessere Diversifizierung durch die ganzen Marken. Wenn LVMH mal eine Marke schlecht läuft, das trifft das Unternehmen nicht besonders stark. Wenn bei Hermes ja, die Marke schlecht läuft, irgendwelche Probleme hat, ja, out of favor fällt, also unbeliebt wird, dann hat man ein sehr, sehr krasses Problem. Also das Unternehmen ist einfach deutlich fokussierter und hat natürlich einfach andere Risiken. Noch dazu kommt, dass man eben sehr, sehr abhängig ist von dem asiatischen Markt. Deswegen muss sich der Anleger hier die Frage stellen, möchte ich ein sehr, sehr fokussiertes Unternehmen haben, was sich genau auf das konzentriert, was es am besten kann und eben eine hohe Profitabilität aufruft dadurch und auch ja, die eben die hohen Margen hier vertreten kann und das hohe Wachstum noch dazu hat?
möchte ich lieber dieses Unternehmen haben oder setze ich eher auf etwas mehr Sicherheit und Stabilität im Depot, dann würde ich eher zu LVMH, ja doch tatsächlich bei LVMH sein, also von den fundamentalen Daten zumindest, weil man hier doch eben die bessere Diversifizierung hat, was die Bereiche angeht, grundsätzlich, aber auch eben diese ganze ähm, Länderdiversifikation, auch wenn wir jetzt vom Chart her eigentlich sehen, dass das Unternehmen zumindest jetzt hier vom All-Time-High minus 30% gefallen ist, also könnte man jetzt sagen, dass der Chart volatiler bei LVMH ist, obwohl das Geschäftsmodell deutlich solider ist im Vergleich zu Hermes und Hermes eben weniger im Chart hin und her schwankt, obwohl das Unternehmen deutlich mehr Risiken hat und eben ja, schwankungsanfälliger und konjunkturempfindlicher wäre. Also, das muss jeder für sich selber wissen, welches Unternehmen er spannend finde. Als Disclaimer, ich habe LVMH im Depot, finde aber auch Hermes sehr, sehr spannend, ist auch ein gutes Unternehmen, definitiv. Aber die Bewertung ist wirklich extrem hoch. Also, das finde ich schon wirklich absolut grenzwertig. Und mir persönlich gefällt es nicht, dass das Unternehmen 50% seiner Umsätze hier Asia Pacific macht. Also da bin ich nicht so der Freund davon. Generell diese ganze Exposure zu China, die mag ich nicht besonders gerne. Da bin ich immer etwas vorsichtig und versuche die eigentlich möglichst gering zu halten, weil man ja eben auch diese ganzen Trade War Sachen und so weiter hat. Aber es sind beides auf jeden Fall sehr, sehr gute Unternehmen und wir müssen klar sagen, Hermes kann sich sehr, sehr gut behaupten in diesem asiatischen Markt. Also das ist auf jeden Fall gut, dass das Unternehmen da so top aufgestellt ist, beziehungsweise es war gut in der Vergangenheit. Und ja, das ist so meine Meinung dazu. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst doch gerne ein Abo da und schreibt mir mal eure Meinung in die Kommentare, welches Unternehmen ihr grundsätzlich besser findet. Also ich persönlich bin hier definitiv auf der Seite von LVMH im Moment noch, auch wenn Hermes auch eine sehr, sehr gute Aktie ist. Ja, lasst es mich gerne wissen, lasst einen Daumen oben da für das Video und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ciao.